Herzlich willkommen zu «Zusammen im Zentrum», das Talkformat von der Plattform J. Heute haben wir zwei Musiker da von einer Band aus Thun, die schon seit 15 Jahren, mehr als 15 Jahren, sehr erfolgreich unterwegs sind. Sie haben jetzt ihr viertes Album draussen, The Whipped In, habe ich es richtig gesagt? Richtig. Bei mir ist der Jay Messerli und der Luke Kipfer. Hallo. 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 Schön, dass ihr da seid. Freut mich sehr, ja. Dann würde ich sagen, hoffe ich, ich sage es jetzt richtig, All Right Cheesecake. Nicht schlecht. Nicht schlecht, ja. Was hat es mit dem auf sich? Ich weiß es natürlich, aber erzähl es selber. Vielleicht, Jay, möchtest du anfangen? Ja, einfach, das ist genau. Ja, und das ist lustig. Wir sind schon früh mal auf England gegangen und wir sind so inspiriert von, also die Sprache gefällt uns per se und so das, ich weiss noch, das so die erste Woche in England, so, alle sagen: All right, cheers, mate." Und das hat uns so imponiert. Und dann bei uns entwickelt sich das Zeug dann immer so. Und dann war der All Right Cheesecake irgendwie gewesen. Und das ist mittlerweile so unser Vorkonzert-Ritual. Alle zusammen hängen mit. Und dann zähle ich auf 3 oder 7 und dann macht es «All Right Cheesecake». Und also wie so auch eine Versicherung, jetzt kommt es gut. Jawohl, ja. Ohne das Das hilft. Das geht nie. Haben das jemals vergessen und hat es nachher Unglück gebracht? Nein, aber es ist so etwas, was immer ein bisschen vorwärts bewegt. Das ist bei uns, wir haben es vorhin davon gehabt, es ist so der interne Sprachzerfall in unserer Gruppe. Wenn wir längere Zeit zusammen sind und isoliert in unserer Gruppe, dann irgendwann verständigt man sich mit Geräuschen und komischen Dings. Und so wird auch das All Right Cheesecake irgendwann weiterentwickelt und wird aus irgendetwas, was man dann nicht mehr erklären kann. Oder wo man nicht kann daraus kommen von außen. Ich glaube, das ist so die Gruppendynamik, die ziemlich speziell ist manchmal. Jetzt kenne ich euch ja schon so, also recht lang, eigentlich seit der Schulzeit, oder?